Was hört man eigentlich damit? Wenn du dich das schon mal gefragt hast, bleibst du besser dran. Bevor ich weitermache, klick das Plus weg, bitte speichere das Video für später und teile es für alle. Beim Abhören der Lunge ist es wichtig, dass man tief atmet, sonst hört man unter Umständen gar nichts, obwohl die Lunge kerngesund ist. Man kann hören, ob sie gut belüftet ist. Wenn jemand zum Beispiel einen Pleuraerguss auf einer Seite hat, dann ist da keine Lunge. Wenn man da also abhört, hört man unter Umständen nichts. Oder wenn eine Lunge kollabiert, ein Pneumothorax, auch dann hört man in dem Bereich nichts. Also wertvolle Information, ist die Lunge überhaupt belüftet, überall oder in Teilen. Man kann hören, ob viel bewegt wird. Bei guter Mitarbeit, wenn jemand ein schweres Emphysem hat, dann ist die Atemtiefe unter Umständen so flach, dass man sehr wenig hört. Und dann kann man sagen, das Atemgeräusch ist aufgehoben, obwohl der Mensch atmet. Man kann Rasselgeräusche hören, zum Beispiel bei einer Lungenentzündung. Da kann man feinblasige Rasselgeräusche hören. Es gibt noch viele andere Bezeichnungen, die Bezeichnungen werden auch ständig geändert, aber man hört das Geräusch. Das hört sich dann an, wie wenn ganz feine Seifenbläschen in der Badewanne platzen, so ein ganz feines Knistergeräusch. Es kann bei einer Stauung des Herzens, also wenn die linke Herzkammer schwächelt und sich das Blut in die Lunge staut, dann kann es auch ohrferne Rasselgeräusche geben, die dann zum Beispiel auf eine Herzschwäche hindeuten, die man aber über der Lunge hören kann. Es gibt auch trockene Rasselgeräusche, Giemen und Brummen. Das hören wir besonders bei Asthma oder bei der COPD, wenn die Bronchien eng sind und wenn es viel Schleim gibt. Und bei einer Lungenfibrose hört man Knistergeräusche. Das kann man sich so vorstellen wie so ein Klettverschluss, den man öffnet. Dieses Geräusch nennen wir Sklerophonie. Man kann auch sagen Fibroseknistern. Wenn man das Herz abhört, kann man erstmal den Rhythmus bewerten. Das heißt, man kann gucken, ist die Frequenz so, wie man sie erwartet? Ist es ein regelmäßiger Herzschlag oder variiert der Abstand zwischen den Herzschlägen? Man kann die Herztöne bewerten und auch das Verhältnis der Herztöne zueinander kann man bewerten. Man kann hören, ob es pathologische Herzgeräusche gibt. Wenn zum Beispiel eine Herzklappe nicht richtig schließt oder eine Herzklappe zu eng ist, dann gibt es Strömungsgeräusche, die man an speziellen Lokalisationen über den Herzklappen abhören kann und dann auch einen Rückschluss zum Beispiel auf eine Herzklappen-Undichtigkeit oder Verengung schließen. Und auch den Bauch kann man abhören. Man kann die Darmgeräusche bewerten. Man kann, vereinfacht gesagt, über 4 Quadranten, also oben links, oben rechts, unten links, unten rechts, kann man hören, ob es Darmgeräusche gibt. Und wenn ja, ob die sich normal anhören, dazu muss man natürlich ein bisschen Erfahrung haben oder ob die sehr klingend sind. So, das bedeutet, wenn jemand zum Beispiel eine enge Stelle im Darm hat, dann versucht der Darm da durchzuarbeiten und dann fängt er an, da so ein bisschen wild zu spielen in dem Bereich und das nennen wir dann klingende Geräusche. Ihr seht also, das Stethoskop ist nicht nur dafür da, dass Medfluencer schön aussehen auf ihren Videos, weil sie sich das Ding um den Hals hängen, sondern es ist dafür da, weil es ein wichtiges Untersuchungsinstrument für die internistische Untersuchung ist.